Hey Ladlo, schnapp dir ne Lichtkanone und komm hier her, ich brauch deine Hilfe. Meine? Nein, zieh mich an, ich seh zum Anbeißen aus, die schlabber mich weg, als wäre ich Weltraum dem Sum. Wir sind die Einzigen, die das können. Komm schon, du bist das Wunderkind. Renner hat recht. Ich bin das Wunderkind. Ich war in meinem ganzen Leben noch nie so glücklich. Okay, ihr könnt euch jetzt wieder loslassen. Everybody needs us.